herzlich willkommen zu einem neuen Video. Jetzt krabbelt Linda mal hier hoch. Boah, Vorsicht. Ja, jetzt ist es noch hell. Wir beeilen uns jetzt und machen jetzt hier weiter. Und ich wünsche euch jetzt viel Spaß. Denn heute gibt es einen Sparrenwechsel. Sieht man hier oben, der Schornstein, der würde ja nicht durchs Dach durchpassen, weil die Balken im Weg sind. Und man baut da einen sogenannten Wechsel ein. Das heißt, man schneidet 2 Sparren weg und macht einen horizontal dazwischen. Und das zeige ich euch jetzt. Und Linda filmt. Und jetzt erstmal Musik anmachen. Komm schon. Oh. Zum Filmen muss die Lade doch ausbleiben. Wegen Urheberrecht, muss ein bisschen aufpassen. Genau, damit ihr uns auch hört, machen wir das jetzt so. Also, ich habe das gerade schon mal markiert. Hier mit dieser schönen langen Wasserwaage. Oben habe ich eine Markierung gemacht. Hier habe ich eine gemacht. 2 cm Luft gelassen, falls da nochmal irgendwas breiter wird. Und von der Breite her von dem Sparren bis zu dem hier sind es 1,69. Das heißt, ich muss mir jetzt ein Stück mit 1,69 gleich rausschneiden und die beiden hier auch abkappen. Aha, das heißt, wir können dann doch bald jetzt wieder schnell den Kamin benutzen, ja? Ja, wir müssen ja halt dann noch hochmauern, aber dann ist schon mal das Loch oben drin, ne? Ja, aber wenn du das mal, hält das dann auch alles wegen der Statik und so? Ja, wenn er gerade hochgemauert wird, dann hält er. Der steht jetzt komplett schräg, deswegen trage ich den bis hier unten wieder ab. Naja, ich habe schon gezeigt, dass das schief ist, ja. Ah. Interessanterweise kommt oben total die Hitze raus. Jetzt auch noch? Hitze ist übertrieben, aber Wärme, das zieht aus dem Keller alles raus. So richtig. Nee, echt? Richtig. Ja. Wow, okay. Hätte ich gar nicht gedacht, dass es so viel verloren geht. Ich mache mir mal einen Ohrenstöpsel rein. Oh, Linda hat keine. Da wird gebrezelt. Ich kann meine Hand benutzen, um das Ohr zuzuhalten, wenigstens eins. Den ganz Ich habe jetzt stolz. auch erstes Mal diesen schönen Winkel benutzt, den ich mir gekauft hatte von Amazon. Um hier anzuzeichnen. Die habe ich halt in Amerika mal gesehen. Die gibt es hier auch, aber sind eher selten. Aber das ist sehr schön. Leicht anzulegen, leicht zum Zeichnen. Verschiedene Winkel sind da drin. Na, damit kannst du jetzt arbeiten. Und stabil. Ja. Finger weg vom Sägeblatt. Sonst gibt es gleich Finger. Fliegende Maika Finger. macht das Würstchen. Passend zum Halloween. Maika macht das Würstchen. Ja. Und los. Bloß nicht die Heizung anmachen. Henning, die Springmaus. Sonst Wie wird so meine eine, Kimme gebraten. wie so eine Wüstenspringmaus. Süß. Gibt es Wüstenspringmäuse? Nein, Wüstenrennmaus. Wüstenrennmäuse meine ich, genau. Wüstenspringmaus. Ich hatte mal eine. Die Eine sind voll neue süß. Gattung. Ja, Wüstenspringmaus. Wüstenspringmaus. Und der Staub fliegt und fliegt. Genau, der Rabe lacht uns auch schon aus. Also den Fuchsschwanz, und da ist kein Blatt drin, deswegen auch noch das Sägeblatt. Gib mir den erstmal. Also erstmal das. Moment. Haben wir Sägeblatt noch? Das kleine? Gib mir das andere auch noch mal. Ich muss mal gucken, welches besser passt. Ein bisschen zoomen hier, wie der Henning das macht. Wir brauchen echt einen Gimbal. Das wackelt so die Kamera. Was brauchst du? Ja. Das war die Konstruktion, wo ich damals das Dach mit gemessen habe, bevor überhaupt irgendwas fertig war. Weißt du das? Boah. Wie ich da hochkant, hatte ich doch so eine Spitze gemacht. Nee, weiß ich gar nicht Wo ich mehr. dann die Fäden dran gemacht habe, um zu gucken, wie die Mauern sein müssen. Doch, stimmt. Meine, das ist schon lang her, ey. Liegen hier noch ein paar Schrauben rum. Welche denn? Längere. Wo habe ich denn die alle? Wo sind sie denn?
So, ich schraube die eben da drunter, dass mir beim Schneiden nicht die Balken runterfallen. Mhm. Vergessen. So. Die erste geht runter. Lassen können. Oh, pass auf. Folgende Presswurst. Oh. Ja, ganz scheiße. Oh Gott, kann man jemand den Henning helfen? Ja, okay. Oh, das ist doch jetzt laut. Brennholz, oder nicht? Ja, jetzt kannst du mir gerade. Guck mal, sieht aus wie eine Toilette. Ein Plumpsklo. Ey! Ach Nicht nein! Henning, ey! Da unten. Das fällt alles in den Flur! Mhm. Okay. Hier oben im Dach gerne so eine kleine Aussichtspunkt, wie so eine Terrasse. Ja, ist auch Eine Leiter cool. nach oben gehen, da kann sich so reinsetzen. Das ist ja voll geil. Auch lustig, ja. Was ist eine Kuppel oder so, ne? Ja, Ja. mal einen Bauern vorstellen. Genau. Ich hatte noch einen kleinen Denkfehler. Ich wollte die Balken ja genau bis hier überstehen lassen. Und da der hier vorkommt, muss ich nochmal 6 cm reingehen. Also noch mehr, 6 cm abschneiden. Minus 6. Kann passieren. Guck, man kann hier einfach bei 6 reingehen. Ach cool. Und dann. Mega. Zack. Nach dem Friseur. Überall krümeln Haare. Jetzt soll den ganzen Staub abwimmeln. Henning ist warm, deshalb hat er gerade seinen Pulli ausgezogen. Der Balken kommt jetzt hier oben rein und einer hier unten. Erkennt man was? Also ich mache jetzt den Balken rein. So sieht es jetzt aus. Ich habe jeweils Winkel reingemacht und eine von diesen Tellerkopfschrauben. Und jetzt mache ich hier an der Innenseite auch noch Winkel rein. Dann ist die Seite fertig. Jetzt kommt der zweite. Numero dos.
Es werde Licht. Und Jetzt ist es dunkel. Und jetzt ist es wieder ein bisschen heller. Ja, die Sonne geht unter. Und wir wollten jetzt nochmal hier ein bisschen mit euch mitnehmen für die Planung. Guck mal, das hat der Henning jetzt gemacht. Sieht toll aus. Ich kam gerade hoch und ich meinte, oh mein Gott, wie cool. oh mein Gott. Nee, das sieht echt gut aus. Super, Henning. Mit dem Winkeln auch ganz toll. Ja, wir waren jetzt hier gerade so ein bisschen am Überlegen, auch was jetzt hier die nächsten Schritte sind und wie man das hier dann noch so ein bisschen einrichten kann und so wegen Treppenhaus und so. Gehört natürlich gar nicht dazu, aber wir haben schon überlegt, wie wir das hier machen. Ja, dann erzähl mal, Henning. Es gab die Möglichkeit, dass man hier noch so ein kleines WC reinmacht, haben uns aber gerade auch dagegen entschieden. Und was passieren wird, ist, dass dieses Fenster ist ein Treppenhausfenster. Es wird noch aufgestemmt, ne? Wie gesagt. Es bleibt nicht so klein. Kann man es ja mal ungefähr anlegen. In etwa in dieser Größe kommt hier der Treppenausschnitt rein. Von hier bis ungefähr hier. Und hier dann zu. Da haben wir uns gedacht, dass man hier hinterher noch eine praktische Abstellkammer reinmachen kann. Das heißt, man geht jetzt die Treppe hier so hoch und macht hier dann so eine Schiebetür auf und hat dann hier einen relativ großen Raum, wo man einen Koffer oder Decken reintun kann. Weil das ja immer Sachen sind, die ziemlich viel Platz verbrauchen. Genau, und man kann auch noch die Höhe nutzen, ne? Genau. Und wir machen es hier auf jeden Fall zu. Das heißt, hier kommt eine Mauer aus Leichtbausteinen hoch. Sagen wir 2 Meter bis knapp über das Fenster. Und dann wie so ein Deckel hier oben zu. Weil, wenn hier oben drin steht, hat man dann noch trotzdem die volle Höhe und sieht noch die Dachbalken, beziehungsweise die Schräge. Ach, das ist ja Wenn cool. ich jetzt mit der Mauer hier komplett bis oben hoch gehe, dann wirkt das irgendwie komisch, wie so ein ausgeschnittenes Stück. Ja, also man kann dann an dieser Ecke hier die Balken noch sehen später, oder wie? Ne, die Balken sieht man nicht mehr, aber wir können ja entweder welche schön. antäuschen, dass man nochmal welche draufklebt als Furnier, dass man Ja. wenn ein Treppenhaus ist, oben in so Balken reinguckt. Ah ne, es geht gar nicht. Ha, da ist ein Deckel drauf. Ja, siehst du, man muss halt ein bisschen planen, ne? Mann, schön wär's. Aber wenn wir einen Deckel drauf haben, können wir hier Beleuchtung reinmachen. Ja, so Das Spots. finde ich auch cool. Ja, guck mal, ne? Ja. Spannend. Ja, genau, also wenn wir noch ein WC hier oben hätten, ich finde es ein bisschen überflüssig, weil dann hätten wir 4 Toiletten im Haus. Ja, Finde ich ein bisschen viel. Ich würde da lieber hier einfach mehr Wohnfläche haben und das halt überwiegend hier offen lassen. Und jetzt haben wir eben auch überlegt, wie wir das machen. Etwa Fußbodenheizung hier rein, kompletten Estrich rausstemmen, neu gießen und so. Es hat Arbeit und Fußbodenheizung Rohre verlegen. Oder ob wir einfach so machen, okay, komm, wir nutzen hier den Kamin, der geht ja bis oben hin. Und wir machen da einmal noch so einen kleinen Kamin hin, dass wir hier oben separat heizen. Genau, der könnte dann aber nur an dieser Seite stehen. Ja, genau. Wäre eigentlich gar nicht verkehrt. Ja, Das Einzige, was ätzend sein wird, ist Holz bis nach hier oben zu schleppen. ja, stimmt. Aber wir werden uns ja auch nicht den ganzen Tag hier aufhalten, hier Da oben. könnte man höchstens hier so einen Galgen dran machen und hochziehen. Ja, das ist doch eine gute Idee. Mit so einem Ich Körbchen, weiß ja dann nicht, so. ob es wirklich warm wird, ey Stefan, das wird nicht warm nachher. Doch, hier drinnen wird das warm. Natürlich. Also die Billiglösung, wie gesagt, das wäre einfach den jetzigen Boden zu nehmen, der ist ziemlich uneben, der geht hier hinten, glaube ich, 2 cm hoch, da hinten geht er runter, da ist eine Welle drin und einfach einen Teppich drüber zu legen. Weil beim Laminat geht das nicht mit 2-3 cm. Ja, Teppichboden würde ich auch einen nur. günstigen Teppich ausrollen, schönen beigen oder so. Ja, aber schon ein schöner, kein billiger. Weil ich habe ja den Hühler, ne? Ja. Den Staubsauger Hühler und sonst würde es bei mir nicht in die Tüte kommen. So, jetzt bin ich auch mit drauf. Ist besser so. Ich habe Linda gerade schon gefragt, ich hatte mir auf meine Liste eigentlich aufgeschrieben, dass wir den Kamin oder ich den erst später abtrage. Aber jetzt gerade hätte ich da Bock drauf. Weil jetzt wird es nämlich draußen dunkel und jetzt draußen die ganze Plane abzumachen, mit Scheinwerfern diese Windrispen einzubauen, da habe ich eigentlich gar keine Lust drauf. Weil jetzt im Dunkeln da wieder rumfuschen. Ja. Oder ich mache noch 4 von den Füllhölzern. Stimmt, das können wir auch machen. Da oben 1, 2, 3, 4. Dass ich die schon mal zuschneide. Ich kann die ja von innen einschrauben. Und dann kann ich von morgen von außen dann direkt die Windrispen einbauen. Okay, Leute, ich glaube, wir verabschieden uns mal. Ja? Ja, genau. Es war jetzt ein bisschen Planung noch am Ende. Da wisst ihr auch, in welche Richtung das dann hier gehen wird. Ja. Ist nicht immer so einfach. Henning ist da mehr up to date als ich. Und wir machen jetzt ein paar mehr Videos. Lieber ein paar kürzere, aber dafür etwas mehr. Ja, und wie gesagt, ich hatte letztens auch schon mal eine Instagram, nicht Umfrage gemacht, aber das auf Instagram angesprochen. Also ich habe mir vorgenommen, so ungefähr ab November mal eine Daily-Vlog-Woche zu machen. Das wird tough, aber ich denke, das kriegen wir hin. Das heißt, jeden Tag eine Woche lang Videos, so mindestens 10 Minuten, könnte ich mir schon vorstellen.
Und wir sagen auch nicht welche Videos. Also es wird gemischt sein mit Bauvlogs und alles, was halt jetzt hier dann in einer Woche passiert, finde ich mal ganz spannend. Ja. Und vielleicht kann man dann auch endlich mal das Coco-Video mit reinnehmen. Also nur ein Video über den Coco-Main. Über unseren Ein Papagei. ASMR-Video können wir daraus Wir machen. können alles Mögliche machen. Aber das ist ganz süß, mal so ein Coco-Video. Ja. Okay, Leute, genug Okay, gut. geschnackt. So Leute, nicht vergessen, abonniert unseren Kanal, Genau. gebt uns einen Daumen hoch, macht das Glöckchen an. Ring. Genau, damit ihr auch nichts mehr verpasst, dann seid ihr up to date. Alles klar. Wir verabschieden uns. Genau. Ciao. Tschüss.